Und nun die Wettervorhersage für morgen, Mittwoch, den 13. Oktober. In feucht-kalter Luft bleibt das Wetter weiterhin unbeständig. Heute Nacht fällt im Süden zum Teil noch kräftiger Regen an den Alpen Schnee. Sonst gibt es auch größere Wolkenlücken und nur einzelne Schauer. Morgen neben dichten Wolken gebietsweise freundlich. Die meisten Schauer gibt es vom Nordwesten bis in die Mitte, sowie in Alpennähe, im höheren Bergland Schnee. Am späten Nachmittag zieht im Nordseeumfeld neuer Regen auf. Auf den ostfriesischen Inseln heute Nacht um 10 Grad, in Schleswig-Holstein sowie im Bayerischen Wald dagegen leichter Frost. Im Südosten morgen nur einstellige Werte, sonst 10 bis 14 Grad. Am Donnerstag in der Osthälfte Regen, von Westen später freundlicher. Am Freitag im Süden nach Nebelauflösung freundlich, sonst zeitweise Regen und einzelne Gewitter. Am Samstag teils Sonne, teils Wolken, die vor allem an den Küsten Schauer bringen.